Um die Farbe Orange herzustellen, vermische rote und gelbe Farbe zu gleichen Teilen miteinander. Für ein helles, eher gelbes Orange, mische Rot und Gelb im Verhältnis 1 zu 2. Für eine dunkle, rot-orangene Farbe, mische Rot und Gelb im Verhältnis 2 zu 1. Hast du keine gelbe Farbe, kannst du auch Rot und Grün zu gleichen Teilen mischen, um Gelb herzustellen, und dann noch mehr Rot hinzurühren, um Orange zu erhalten. Um Lebensmittelfarbe in Orange zu erhalten, mische rote und gelbe Lebensmittelfarbe zu gleichen Teilen. Gib mehr Rot hinzu, wenn die Farbe dunkler, und mehr Gelb, wenn die Farbe heller ausfallen soll.